WinXX wird ständig weiterentwickelt und um neue Funktionen erweitert. Wenn Sie alle Neuerungen schon vor der offiziellen Version testen möchten, müssen Sie den WinXX Updater in den Modus Beta-Versionen laden versetzen. Starten Sie dafür WinXX und öffnen Sie den Über WinXX Dialog. Klicken Sie am PC mit gedrückter Shift plus Steuerung-Taste auf das Feld Lokale Lizenz entfernen. Klicken Sie am Mac mit gedrückter Shift plus Command-Taste auf das Feld Lokale Lizenz entfernen. Bestätigen Sie die Warnmeldung, WinXX sucht jetzt zusätzlich zu normalen offiziellen Updates auch nach verfügbaren Beta-Versionen. Diese Beta-Versionen sind nur für die Verwendung von Projektkopien vorgesehen. Fehlfunktionen können jederzeit auftreten und wir können dafür keinen Support leisten. Wir freuen uns über Feedback im WinXX Forum.